Hey, Adi hier. Es ist was Schlimmes passiert. Normalerweise mache ich immer Unterhaltungsvideos, probiere euch mit Rotzreaktionen ein bisschen vom Alltag abzulenken. Jetzt ist aber etwas passiert, womit ich nicht gerechnet habe, meine Eltern nicht mitgerechnet haben und mein Bruder nicht mitgerechnet haben. Und ich dachte, ich will offen und ehrlich mit euch sein und euch das erzählen. Ich bin nominiert bei den About You Awards 2022 in Mailand in der Kategorie Entertainment mit den Elevator Boys. Und ich weiß nicht, was ich davon halten soll. Ich will diesen Award auf keinen Fall gewinnen. Deshalb klickt auf keinen Fall auf den Link in der Beschreibung und votet für mich. Das wäre sehr, sehr schlimm für mich und für meine Familie. Ich will es auf keinen Fall gewinnen. Und ich hoffe, dass wir das so schnell wie möglich über die Bühne bringen. Es tut mir leid, dass das passieren musste. Ich entschuldige mich bei Thomas Gottschalk. Ja, und ja, wie gesagt, bitte votet für mich nicht. Ich will das nicht gewinnen. Wir sehen uns bei der nächsten Reaktion hier auf dem besten Zwei-Kanal von Deutschland, Österreich und der Schweiz. Ja, wir hoffen, dass es alles rumgeht. Vielen Dank für euer Verständnis. Wir sehen uns bei der nächsten Rotzreaktion. Bis dann. Tschüss.